Yu-Gi-Oh! Master Duel ist wahrhaftig ein Spiel, was immer wieder mit neuen Überraschungen auf sich aufmerksam macht. Und damit willkommen zurück zu eben dem Solo-Modus bei Yu-Gi-Oh! Master Duel. Denn wir haben plötzlich ein, neues Kapitel bekommen. Böse Drache der verborgenen Stadt. Und ich dachte mir, wenn es jetzt schon frisch raus ist, dann kann ich direkt mal zocken. Mal gucken, was es damit auf sich hat, wa? Böser Drache der verborgenen Stadt. Die versteckte Stadt. Viele intellektuelle Rassen zusammenleben. Okay. Es ist keine Sonne, kein Himmel, aber unendlich viel Natur. Okay, ich dachte schon von wegen, keine Sonne, kein Himmel. Es könnte fast ein bisschen... wie ist die Stadt bei Matrix? Die Menschenstadt, die letzte. Mist, ich weiß gar nicht mehr. Mir fällt der Name nicht mehr ein. Die Natur in Gnade, wie sie uns darstellt. Der Alltags. Früher zum Beispiel das Moos, die Wände in der großen Höhlen bedeckt. Regelmäßig auf. Sion, genau so hieß die Stadt. Sion, sagen wir es wieder. Dieses Licht gleitet Tag und Nacht wie die Sonne. Okay. Die bösen 8 Drachen, die man auch die Unterterror Behemoth nennt. 8 böse Drachen? Woher kenne ich denn das? Ne, warte mal, ich glaube, es waren 7 böse Drachen? Ja, wir waren, glaube ich, nicht böse, waren, glaube ich, auf die... Gemäß diversen Legenden gibt es irgendwie auch so Drachenkönige und so, aber das sind irgendwie immer so... Zum Drachen geht immer so 5 bis 7, glaube ich. Sich ein Ort zu finden, Okay, böse Drachen. Die sind sehr böse. So, wie spielt man ein böses Deck? Man wird selbst böse. Hä? Ein Gigasaurus, so viel Spaß dabei. Was? Es wird gerufen, indem ich ein offenes Monster auf meiner Spielfeldseite in die verdeckte Verteidigungsposition ändere. Das kommt mir jetzt aber sehr bekannt vor. Und jetzt meine ich nicht irgendwie aus anderen Serien und Legenden, sondern explizit aus diesem Spiel, Yu-Gi-Oh! Master Duel. Aber das Umgekehrte war, wenn es vom Verdeckten zum Aufgeflippt, also wenn man Monster aufflippt. Die versteckte Stadt. Ja, was ein Feldzauber war. Ich brauche ein Monster. Unterterror Erzfeind. Ja, servus. Ja, ist klar, dass ich erstmal einen Gigasaurus rufen muss, das sehe ich auch ein. Aufgrund seines Spezialeffekts. Okay, warte mal. Digga, auf den Friedhof legen. Okay. Unterterror Behemoth. Behemoth Umastrix. Umastrix. Wer kennt ihn nicht? Aktiviere den Effekt, Mann, von die versteckte Stadt, Mann, la. Okay. Aktivieren den Flip-Effekt. Ein richtiger Flip-Effekt. Ein Ketten-Flip-Effekt. Noch besser.
Ja, wie gesagt, ich finde das Ding irgendwie noch ein bisschen seltsam. Trotz allem. Und boom, Schakalaka. Victory is our und auch Trishula freut sich. Bewegende Schatten, okay. Ja, im Prinzip haben wir uns gerade gesehen, wie es funktionieren würde, aber wir brauchen vor allem die Spielfeldzauberkarte, sonst wird es schwierig. Das geht sicher auch ohne, aber mit geht's besser. Verstärkung für die Armee. Wen können wir da wohl rufen, wa? Oh, geht sogar nur die. Okay. Okay. Wir versuchen es mal. Gilasaurier. Was haben wir eigentlich hier noch so Cooles? Irgendwie nichts Besonderes, wa? Außer unterschiedliche Erdverzauberung. Der hat zuerst irgendwie, weil es Hexe war und so, der hat zuerst ein Harry Potter. Aber ja, ist eine Dame. Okay. Wir wählen ein Monster und wählen wir den da. Nee. Wir nehmen doch den, komm. So, jetzt der andere Effekt hier unten. Ein offenes Monster, das du kontrollierst, verdeckt wird, falls du keine offene Monster kontrollierst. Du kannst die Karte. Ah, okay. So geht das. Ja, irgendwie sind das seltsame Decks, aber hey, why not? Ist nicht meins, aber du, kann jeder haben, wie er will. Hier kommt die versteckte Stadt. Du. Was hat noch so Schönes? Der sieht doch gut aus. Stufe 12. Das lobe ich mir. Natürlich 3 Opfer, das kann ein bisschen schwierig werden. Kombi-Ketteneffekt. So. Ihn können wir das switchen. Bei ihm ist es dasselbe. Deck auf den Friedhof legen. Also wobei 4 plus 7. Na gut, wir für den nicht ganz reichen. Das war eher Loch. Aber wir können auf Monster angreifen und nachher die Effekte aktivieren. Was sind jetzt noch? Den Friedhof legen. Okay. Geht nur darum, dass der erwähnte Effekt jederzeit aktiviert werden kann. Trishula ganz ruhig, ganz ruhig. So. Was rufen wir hier? Der klingt cool.
Ja, wieso eigentlich den hier, wa? Wundelball. Das kann natürlich einen Effekt von versteckte Stadtwellen, bringt mir aber nichts, weil, ja, Fliebeffekt und so ist ja cool. Aber dann doch lieber irgendwie anders nutzen. Andererseits haben wir 1400 Verteidigungspunkte, das ist ein bisschen wenig. Mal irgendwas Cooles rufen. Also hätte vorgucken müssen, wo ich 3 Monster hatte. Ich Trottel. Obwohl ich habe eh nichts. Die Karten sehen auch so aus, wären es einfach nur da, damit ich irgendwie den einen Topf einsetzen kann. Topf der Gier. Nee, nicht Topf der Gier. Doch? Nein. Ja, ist da. Wo irgendwie 6 Karten so auf den Friedhof legen kann und dafür 3 Karten ziehen kann. Ich weiß ihn gerade nicht mehr, ist aber auch egal. Du. Nein, warte mal noch. Okay. Krasse Scheiße. Ah, die gute alte Monster-Reanimation. Das ist natürlich auch praktisch. Jetzt habe ich den noch gerufen. Also gucken, ob der zumindest irgendwie was hat. Warte mal. Doch, geht auch mit 2, wollte ich gerade sagen. Aber keine 3 Monster dafür. Der hat auch kein Bild. Schade. Egal. Tschüss. 3000 Punkte, das tut schon weh. Der gute alte Erdrüttler. Können wir das noch freischalten. So. Noch schönes. Wie sieht das aus? Ah, Topf der Extravaganz war es, was ich gesucht habe, okay. Eine versteckte Stadt, okay. Und fossile Fusion, wo ist denn überhaupt? Hä? Wo ist... Ist keine Zauberkarte? Fossile Fusion? Okay, dann ist doch eigentlich nur als Kanonenfutter gedacht, wa? Habe ich einen Empfänger oder? Nee, auch nicht. Hä? Das ist irgendwie so coole, also zumindest sieht es so aus, dass so coole Synchron-Fusionsmonster kannst du gar nicht rufen. Ein Link-Monster, so. 2 Flip-Monster. Ich würde sagen, wir gucken uns erstmal Szenario an. Theorisieren alle und jeden, der hier lebt. Das ist scheiße. Das wollen die Menschen nicht. Starkmo, was? Der Körper sieht aus wie aus Stein gemeißelt und schwarzer Schleim fließt aus Bereichen, die seine Gelenke zu sein scheinen.
Sobald diese Flüssigkeit deinen Körper erreicht, kannst du deinem Angriff nicht mehr entgehen. Diejenigen, die Stalagmo gesehen haben, waren entsetzt, wie beweglich dieses rotäugige Stück Felsen sein kann. Oh, das blinkt, das ist nicht gut. Umastrix. Ja, den kennen wir schon. Vulkane. Ah doch, stimmt, haben wir auch gesehen. Also wir haben zum Schluss noch gerufen, aber hat nicht viel gebraucht. Vor allem sehen wir auch irgendwelche Monster da gibt, die halt Animationen haben, wenn man sie ruft. So. Schrecken in der versteckten Stadt. Okay. Unterwassermonster, so. Der Eisdrache. Oh. Wir unser Tod in einer Welt voller Gefahren ersehnten Frieden bringen. Wer weiß. Ich kenne mich damit doch nicht aus. Einen legendären Drachen, weil über den 7 sitzt. Der böse Drachenkönig. Speleogeist. In der Legende hieß es, ein böser Geist voller Dunkelheit beherrsche Drachenkönig über diese Welt. Anderen, der König sorgt dafür, dass andere Drachen in Gebieten nicht erweitern können. Und wieder andere, die bösen Drachen richten Unheil an, um den Drachenkönig zu beweisen, wie mächtig sie sind. Ah ja. Würdige Gegner. Ah, ist das okay. Gut, ich würde sagen, einmal Zeit können wir uns, glaube ich, mal noch so ein Duell widmen. Mal sehr schnell durch sind, vielleicht das letzte. Aber ansonsten würde ich sagen, war es das wieder für die heutige Folge. Und vor allem mit diesem Kapitel im Solo-Modus. Wenn es jetzt doch noch eins gab, was jetzt, ich sage jetzt mal eher... Okay. Das ist natürlich doof. Auch halt ein bisschen, ja, wie soll man sagen, ein bisschen plötzlich kam, als es nochmal so ein neues Kapitel gab. Was soll ich da rufen? Meine Zauberkarte aktivieren kann ich mal. Passiert eh nichts. Da wohl kein Monster Spezialbeschwörung rufen, kann ich auch das noch machen. Hallo, Mr. Gu. Naja, seht sie mal. Und guck, was mein Gegner macht. Crawler der verborgenen Stadt. So, wieder mal so ein Crawler. Aha. Eine Hand hinzufügen. Effekt activated. Verdeckt. Ja, ich mag's gerne verdeckt.
Okay. Seltsame Karte. Ich ruf mal ihn hier, komm. Wir müssen ein bisschen Bonus kriegen. Yes! Sogar ein bisschen viel, weil es ja auch die gegnerischen Monster betrifft. Bis hierhin zumindest. Trainingsposition. Genau, kann ich mich da hin und her setzen. Sehr schön. Okay, was bringt denn das? Ich meine, er hat krassen Monster auf der Hand, aber kann sie nicht rufen. Naja. Immer mal den hier, komm. Jetzt doch. Ach komm schon. Was eine Schweinerei. Was ist denn das für einer? Okay. Den habe ich schon. Was nehmen wir sonst noch so? Den haben wir auch schon alle. Der noch eine Option. Nimm mal ihn hier, komm. Wieder eine Hand hinzu. Ja, warum nicht? Komm. Dankeschön. Zurück auf die Hand. Et voilà. Dann will ich mal sagen. Achso. Eigentlich nicht schlecht jetzt die Kombi. Die hat ein bisschen was. Jetzt macht er den Quatschen wieder. Dann mal langsam nur höherstufige Monster auf der Hand. Na komm, ich rufe ihn mal, wa? Der wird Spaß haben. Wie sieht das Vieh denn aus? Igitt. So, erstmal flippen. Monster zufügen kann nicht schaden. Zack. Nehmen wir ihn hier. Zacke Bums. Dankeschön. Und der nächste. Zacke Dings.
Wir kriegen einen schönen Bonus. Jubiui, Jubidai. Das Monster kommt weg. Und zwar jetzt. Jetzt greife ich schön an. So, einen Effekt aktivieren, bitteschön. Und den flippen, Jetzt wird geflippt. Das ist der Super Flip, Freunde. Oh, der schon wieder. Ja, ich meine, die Karte hat was, wenn du halt dein Deck durchmischen willst. Okay. Aber wenn du halt nur höherstufige Monster hast und du damit irgendwie ziehen kannst, ist es ein bisschen doof. Ah, der schon wieder. Ich brauche noch eine Karte. Ich nehme jetzt mal die Zauberkarte. Oh, aber viele Karten auf der Hand. Aber ist egal, weil das Duell ist eh gleich vorbei. Da er seinen Effekt nicht aktivieren kann, weil seine Monster... Ups! Nein, er wollte gerade sein Monster zurückschicken. Ah, doof. Das war natürlich jetzt saumäßig doof. So, jetzt aber. Unnötig verzögert die ganze Scheiße hier. Und Trishula freut's. Ein Drache der Eisbäre. Sehr schön. Ching, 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 ching. Velivel. So, Stufe 5. Was wäre das irgendwie? Quakimeru. Das klingt nicht irgendwie gesund. Duft Extravaganz. Okay, wir haben wieder ein paar von denen. Und noch irgendwie ein paar andere Viecher. Oh, Schwarznetzer Solar, sogar 2 Stück davon. Ja. Wäre eine Option, aber das sparen wir uns für ein anderes Mal auf. Nun gut, liebe Sportsfreunde, sagen an der Stelle wieder mal vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal zurück bei Yu-Gi-Oh! Master Duel. Dann höchstwahrscheinlich noch mit den beiden, also muss ich zuerst das hier, dann nächste Folge, in dem Sinne übernächste Folge mit dem. Und dann endlich zurück zu Legende der Sternhell. Ne? Ja, wir haben noch ein bisschen was zu tun. Im Pfad des Weltvermächtnisses bin ich auch schon sehr gespannt, ob es echt auch schon das Ende vom Weltvermächtnis sein wird oder nur ein Zwischenschritt. Wer weiß, wer weiß. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.